It's Tooltime. Ja, QVC schlägt zu wieder. Mal wieder ein Unboxing und ja, was sind da drin? Die Querträger diesmal von 1 zu 1. Naja, keine Ahnung. Auf jeden Fall schon mal interessant. Vorsicht und ja, ob das der Hermesbote berücksichtigt hat, werden wir jetzt gleich feststellen. Eingepackt ist es ja an für sich schon ganz gut. Und ja, oh, ja, jetzt kommt der Akt wieder, wo man nicht zu weit schneiden sollte. Ja, ach, ich weiß nicht genau, wann ich jetzt das Filmchen hier online stelle, aber macht nichts, tu mir einen Gefallen, geh zu deinem Postamt und hol dein Päckchen ab, Mensch. Habe ich dir extra geschickt, kannst du da nicht verrotten lassen. Und vielleicht, wenn dein Name nicht der richtige ist, oder du denkst, da wäre eine Bombe drin oder sowas. Nein, das Päckchen, das ist von mir. Zumindest das, was so ist. So, ziehe ich jetzt mal einfach hier dran und habe das in der Hand. Ja, kleines Päckchen, klein in Anführungsstriche, aber prall gefüllt. Zack. So, einmal in die große Tüte. Man könnte, wenn man böse sagen möchte, es kommt direkt auf keinen Umweg aus China, nur über einen deutschen Händler daher. Und ja, 10 Euro geschenkt. Danke. Was ist denn das Tipp? 24 kommen. Naja, da müsste ich ja, wenn Zahn. Jetzt muss ich mal meine Elfe kurz fragen. Haben wir da was mit zu tun? Nein. Können wir nicht gebrauchen? Nein. Absolut nicht? Nein. Da habt ihr aber Glück gehabt. So, und jetzt passt auf. Muss ja da nicht verkommen, so ein Gutschein. Wir brauchen den jetzt anscheinend nicht. Hey, stellt sich scharf. So, jetzt bitte auf Stopp drücken. Dann könnt ihr euch die Nummer notieren. Und dann bestellt mal schön. So. Ja, das mal dazu. Noch mehr Gutscheine. Ah, die Rechnung, die Quittung, Mensch, nicht die Rechnung. Ja, auch nichts Besonderes. Ja, jetzt kommen wir mal hierzu. Ja, wie ihr seht, gehe ich jetzt unter den Musikern und habe mir so ein Keyboard bestellt. Und nein, Quatsch. Schöne neue Tastatur. Weil von den ganzen Schreiben immer wieder die gleichen Knöpfe benutzen oder Buchstaben besser gesagt, hat sich jetzt meine Tastatur verabschiedet. Die funktioniert zwar noch prima, aber tja, ist halt doof, wenn keine Buchstaben drauf sind. Also bei 5 Buchstaben, da konnte man noch rätseln, wenn sie nebeneinander sind, dann wurde es ein bisschen schwierig. Und ja, dann waren es irgendwann zu viele Buchstaben, das war dann zu viel Mühe. Ich habe ja keinen Bock, dann immer zu kontrollieren, ob ich den richtigen Buchstaben erwischt habe. Und so blind schreiben, das kann ich doch nicht. Ich habe da immer auf 2 Finger drauf rum, manchmal auch mit mehreren. Und ja, das hat es aber trotzdem zur Folge gehabt, dass hinterher keine Buchstaben und Zahlen mehr zu lesen waren. Ja, das Gedöns kann ich, glaube ich, uns ersparen. Aha, da kommt auch ein Batteriefach hinten rein, alles klar. Hinten rein, ja. Akku, da mache ich erstmal einen schönen Lipo rein. So, dann wollen wir mal rausholen, das gute Stück. Ja, das sieht aber brachial aus. So, wenn ich jetzt meine alte Klitsche angucke, was ist das denn? Meine Fresse, das soll die Slim-Version sein. Jetzt guckt euch das mal an, wie die Knöpfe da rausragen. Das lasse ich euch wissen, ob das Sinn macht. Aber ich glaube, das ist deswegen so, die kann man abziehen und dann kann man, wenn man da sein Brötchen drüber gefuttert hat und hat doch nach 3 Wochen Spaß für später seine Wurst daraus zu essen, ist das ganz gut. Irgendwo war das, da zieht man dran, hat man seine Hand, aber ob das für meine grobmotorigen Hände optimal ist, ich glaube, wenn ich hier schön drauf rumhaue, dann flitschen die ab. Und das nennen die hier irgendwie glasierte Schrift oder irgend so ein Piece. Das sieht für mich ganz normal aus. Bin ja gespannt, wie lange das hält. Ansonsten nehme ich wieder hier mein Gebärden-Keyboard da. Ja, für Blinde. Ja, muss mal hinlegen. Jetzt haben die doch echt die Strippe vergessen hier. Gibt's doch gar nicht. Gabel abgeschnitten. Nein. Ihr habt das wahrscheinlich auch. Hier kommen Batterien rein. Und das ist halt mit
genauso die Fernsteuerung 2,4 Gigabyte oder irgendwie wie das heißt. Und ja, aufstellen, ja, ist nichts Besonderes. Ich dachte, ich hole mir erstmal so eine spacige zum Zocken. Ich mache das aber lieber mit dem Pad und nicht über die Tastatur, wo alles am Leuchten ist, blau, und dann man kann die Farben einstellen. Das Ding war so eine fette Keule, größer. Das war dann nichts für mich. Und weil die mir zu viel Platz wegnimmt, weil ich den auch noch, wo ich das da mache, für andere Sachen gebrauche. Und dann war ein kleineres besser. Dann hatte ich auch noch ein ganz kleines gehabt. Da fehlten dann die Knöpfe hier in dieser Größe, wenn ich dann doch mal zocke. Und dann war mir das doch ein bisschen zu eng. Und das ist ja dann auch mehr diese Größe für den Laptop und so ein Gedöns. Und ja, dann ist es dann doch wieder bei so einem Brett gelandet hier. Ne? Ja, ganz teuer, 250 Euro. Nein. Ach, guck mal da an. Die haben sich nicht lumpen lassen, die Säcke. Da sind sogar noch ein paar Toshiba-Batterien dabei. Nein. Was ist das für eine? Habe ich auch noch nicht gesehen, die Marke. XYZ. Die lösen sich beim Einlegen von alleine auf. Öko-Spezial aus China oder so. Ja, und eine Maus ohne Schwanz. Ja, auch eine Funkmaus logischerweise dabei. Und packe ich die schon aus? Ja, ich will es ja mal damit ausprobieren. Ich habe auch noch eine Funkmaus bei den anderen Dingen. Und jetzt kommt es darauf an, wer besser ist. Also ich bin da jetzt nicht so der Freak, der so ein, was an für sich auch schön ist, so eine Maus, wo man alles Mögliche genau auf der Hand drauf einstellen kann und so. Aber bei mir fliegen die manchmal aus Wut auch meine Ecke. Und dann ist es dann besser, wenn die ein bisschen robuster ist und nicht gleich ein paar Teile davon abfliegen. Nein, war ein Scherz. Ja, klick mal, knack. Ja, ein aufregendes Unboxing. Ja, die Schrauberei ist dann, das war schon der Hammer da mit meinen Bremsscheiben da, also die Bremssattelhalter, die loszumachen, das war vielleicht der Hammer, die Schrauben da drunter. Wenn man auf einer Bühne das Ding hat oder auf einer Grube stehen hat, da kann man ja richtig schön machen und oder sich ein Rohr dran machen als Hebel und kriegt das dann gelöst. Das sieht natürlich anders aus, wenn man das macht mit dem Wagenheber. Könnt ihr mal gerne ausprobieren, den Unterschied. Ne? Dann war ich da aber an Rumwuchten da dran, mein lieber Scholli, halb da runtergekrabbelt, dann Gott sei Dank das Auto abgesichert, dass wenn der Wagenheber wegfliegt, dass ich nicht darunter pappen bleibe. Aber trotz alledem hatte ich hinterher eine schwarze Nase. Wahrscheinlich vom Auspuff zu weit reingeguckt damit. So, naja. Ja, was soll man dazu sagen? Schönes Unboxing. Hier vom Sabbern noch nass. Da wollen wir das Ding mal anschließen. Das ist ja sowas von hochwertig. Ich glaube, das ist jetzt schon kaputt, bevor es angeschlossen ist. Aber egal, bei mir braucht das nichts teuer zu sein. Dies ist ja auch ein Low-Budget-Kanal. Also hier wird Sachen gezeigt, alle, die für kleines Geld gibt. Und dieses Ding hat, glaube ich, mal schlappe 14 Euro nur gekostet. Und ja, da braucht man sich nicht für einen Cent pissen. Wenn das scheiße ist, kommt es in eine Tonne. Fertig. Jetzt habe ich keine Lust mehr. Dann sage ich bis zum nächsten Mal. Und mach nix, aufwachen, Paket holen. Tschüss, Tscheva. Okay.